Guten Morgen miteinander. Da ist Exos 19. Ich mache kein neues Let's Play, aber ich habe da ein Game geschenkt bekommen und möchte wenigstens mal ein Video zwei darüber machen. Es ist Don't Starve, wenn ihr sicher gesehen habt. Ich kenne es nicht wirklich. Ich weiß, es ist ein Survival Game, wo man muss auch rumlaufen und so Sachen craften und so. Mehr weiß ich nicht. I will conquer it all with the power of my mind. Oh, Wilson, okay. Aha, ah, die sind unknown. Man kann die ganze Familie spielen, oder wie? Okay. Generating Food. Starten wir einfach mal eine Welt. Ein Wolpertinger, habt ihr gesehen? Das sind so. Oh, Spinnen und Vögel. Aha. Tag und Nacht, oder was? Schau, Wolpertinger. Das ist das Legendentier aus Bayern. Das ist ein Hase mit Hirschgeweih oder irgend sowas. Wie lange werden wir überleben? Hey, du, wer bist du? Ja, ich sehe nicht gut aus, okay. Zum Essen, da sehe ich Hasen. 100 Energie, 98 zu essen, eine Uhr. Ich habe nicht gute Auflösung, aber das liegt am Dings. Aha, okay. Wir brauchen den. Was ist das? Twigs und Flint für das. Was? Aha. Has. Ah, der rennt weg. Gut. Blumen. Pick Sapling. Aha, da haben wir Twigs. Gut. Berry Bush. Aha, etwas zum Essen. Gut. Rüebli. Gras kann man auch nehmen. Ja, ich habe schon gedacht, dass man das nicht nehmen kann. Also. Flint. Genau das haben wir doch gebraucht, hä? Axt. Aha, Rüstung und Hut gibt es im Fall auch noch. Und jetzt kann ich choppen. Aha, klicken muss ich, gut. Right. Okay, das können wir nicht mehr mitnehmen, das ist auch gut. Warte mal. Ah. Das müssen wir anders machen, hä? Warte. Morsel. Okay, ja, das ist jetzt mal nicht schlecht so. Provide lights while burning. Okay. Ich denke, das brauchen wir dann für die Nacht, oder? Also. That's nature. Die Vögel, kann man die nicht auch angreifen? Seht's. Ah, das ist etwas zum Essen, okay. Okay, ja, also ich sammle jetzt einfach mal Zeugs. Ich weiß nicht, was das Ziel ist so. Map habe ich auch, okay. Ja, sammel, sammel, sammel. Was haben wir jetzt? Backpack. Carry more stuff. Aha. Okay, aber ich würde gleich noch gerne genug haben für ein Feuer in der Nacht. Also ich mache mir den Backpack noch nicht. Ich habe noch gar kein Material für das. Ding. Food. Farmplot. Aha! Was ist denn das? Manure. Irgendwo müssen wir noch Scheiße finden, dass wir etwas eine Farm machen. Science Machine. Gold Nugget und 4 Rocks. Für das kann man vorstellen, brauchen wir zuerst das. Also nochmal zwei Flints. Dort habe ich einen Flint gesehen. Alright. Nimm den Flint. Was? Jetzt habe ich schon wieder das Ding gehört. Kann ich wieder etwas Neues bauen oder was? Ja voll. Trap. Capture small creatures. Brauchen wir das? Vielleicht für Vögel, aber für das brauche ich jetzt erstmal eine Base. Oder irgendein Lager. Haha! Nein, Tier! Ich habe die Welle. Ich will dich, Tier. Ich will dich. Für was sind echt die Blumen gut? Aha! 63. Immer noch 63. Na gut, vielleicht heilt das nur Energie. Ich habe doch noch andere. Nicht andere Blümchen. Sind alles die gleichen Blümchen? In dem Fall. So. Und was ist das? Aha! Alright. Praktisch, jetzt können wir das wieder wachsen lassen und dann haben wir wieder. Aha, Setzling einfach. Voll easy. Was ist das? Schmetterling, zack! Einfach mal verhacken. I need to make a fire. Alright, warte, ich chopp noch einen Baum. Lange das echt? Es sollte schon, ich bin erst mal roten rein dort hin. Komm, zwei Bäume noch. Take that, Nature! Nimm das, Natur! Also. Warte, ich suche mir noch einen besseren Ort für die Nacht. So da, wo es so Beeren hat und so. Build a campfire. Ey, jö! The fire's getting a bit low. Ah! Jetzt ist es ein bisschen gross. Ja, was macht jetzt das Feuer? Breitet sich aus oder was? Keine Ahnung. Zum Glück geht das Lachen nicht so lang. He? Wird schon wieder dunkel, scheiße. Oh. Hä? Kann man das kochen? Nein. Kann man das kochen? Nein. Kann man die kochen? Ja. 42. 55. Ah, voll geil. Kann man Beere kochen? Ja. Was ist das da? Weiß nicht. Oh. Getting out of hand. Also es ist zu gross für ihn anscheinend. Ist gleich, wir machen es noch ein bisschen grösser. 65. 78. Wow! Ah, das ist Flint. Da könnte man auch verbrennen. Seeds. Ah, kann man kochen. Nice. Die kann man mitverbrennen. He? Gibt wahrscheinlich nicht allzu viel. Holen wir doch noch ein bisschen Holz. Jetzt ist ja bald schon wieder Tag. Jetzt Alpine. Aha, jetzt ist mein Ding kaputt gegangen. Wie viel habe ich noch? Noch ein. Noch ein Flint. Ich brauche unbedingt mehr Flint. Hä? Habt ihr das gehört, das Geräusch? Ich habe ein bisschen Angst. Guten Morgen miteinander. So geht's euch allen gut? Habt ihr gut geschlafen? Ja, mir geht's auch gut. Ja, das ist doch tipptopp. Ich würde sagen, ich mache gerade 2 Tage als Part. Hä? Was meint ihr? Und weiter geht's mit Sammeln. Weil das Mal habe ich das Ziel, einen Pickel zu holen. Ich brauche 2 Flint, da haben wir schon den ersten. Ding. Es macht immer Ding. Ah, Torch. 2 Gras und 1 Zweig. Das ist mir ein bisschen viel. Ich Darum lieber ein bisschen darauf achten, dass ich noch genug für ein Feuer habe. Und wieso hat sich jetzt der so bewegt? Ist der gerade? Na, egal. Ich esse jetzt noch rasch die, dass ich das wieder mitnehmen kann. Dann nehmen wir auch einfach das mit. Was sind das? Neue Blumen? Ah ja, irgendwelche Blumen halt. Ah, das ist mir zu klein. Da, Gras. Was war jetzt wieder das Geräusch gewesen? Ist einfach ein Baum gewachsen oder was? Oh, da kommen wir ein neues Territorium, hä? Also da sind wir schön an der Küste entlang. Komm, ich will gleich wieder mehr an der Küste entlang. Ich will wissen, wo die Insel endet. Ah, mach mal schneller. Okay, jetzt kann man den, glaube ich, leisten, hä? Wo ist er? Da. Ja. Palim. Oh! Nice. Ja, es gefällt mir sehr, das Spiel. Das ist mal etwas anderes, mal etwas Gemütliches. Wo hat's? Ah, da hat's kein Gras mehr, hä? Sehen wir das auf der Map? Ja, sieht man. Also ich hole mir noch ein paar Gras und dann können wir von mir aus mal weitergehen, da in das neue Gebiet. Schauen, ob es dort etwas Neues zum Entdecken gibt, zum Abbauen. Ich sollte immer noch mehr Flint haben. So. Gras. Wächst das echt nach? Weil schaut mal die kahle Fläche da. Ich habe die Natur vollkommen zerstört. Wo ist dein Loch, Has? Wo ist dein Loch? Echt da hinter dem Baum? Leck, bist du weit weg von dir gsi. So, nicht so wichtig. Ich brauche noch... Ah, habe alle Feuer. Wow, das brennt immer noch. Da habe ich wirklich genug eingefüllt. Ja. Den habe ich gar nicht gekocht, da ist mir aufgefallen. Ha? Ich esse noch mal 2 Beeren. So, 11 Gras. Gut, jetzt gehen wir mal weiter. Ich brauche noch einen Flint. Und dann haben wir einen Pickel, dann brauche ich halt Stein. Und ich denke, wenn wir Stein können abbauen können, können wir auch das Goldnugget abbauen. Und dann haben wir schon bald die Science Machine. Ich habe das Gefühl, es ist etwas mit dem, hat's zu tun, da sind so... Ja, Wissenschaft, oder? Wissenschaft, und Wissenschaft hat etwas mit Ideen zu tun. Ich habe noch gar nichts bekommen, also es muss fast etwas mit dem zu tun haben. Ui, die Geräusche da in dem Wald, hä? Oh shit. Pighouse. Die haben ziemlich schöne Häuser. Jetzt muss ich nur noch wissen, sind das Böse? Sieht nicht so. Who are you? Okay. Sie fragen mich mal, wer ich bin. Wollen wir es gut zusammenschlagen? You not pig! Nein, bin ich nicht. Ah, komm, wir gehen noch ein bisschen weg, da, bis ich Rüstung habe. Yes! Da hat's einen Stein. Also einen Felsen. Ich brauche Flint. Please. Es ist bald in der Nacht. Ich würde gerne rechts rüber einen Flint holen. Wieder da hin zurück. Und dann da halt wohl oder über mein Lager aufschlagen. Aber es hat nichts außer Holz da. Uh-oh. Need to make fire. Ich hätte gerne einen Flint. Einfach nichts, hä? Ja, schade, Leute. Wirklich schade. Was blinkt da? Hey, was blinkt da so? Das führt mich irgendwo her, habe ich das Gefühl. Warte, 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 Moment. Jetzt geht's nicht mehr. Jetzt müssen wir das Feuer machen. So, tun mal eins rein. Mehr nicht. Kochen da unsere Sachen vom Tag. 37. 53, ja, nicht schlecht, ja. Die können wir auch noch kochen. Ja, jetzt sind wir wieder voll. Ja. If only I could catch them. Ja gut, das ist wahrscheinlich übertrieben, wenn ich jetzt. Nein, nein, das ist für andere Tiere. He? Ich brauche ein bisschen Licht, weil sonst sehe ich nichts. Ich bin mir überlegen, ob ich nochmal zurück soll. Weil da haben wir Felsen. Aber ich sehe nichts von Flints. Aber da weiss ich, es hat Flints gehabt. Ich werde wahrscheinlich nachher am nächsten Morgen einfach links rüber gehen und mir Flints holen. Und die Trap lassen wir jetzt mal für den nächsten Tag brennen. Brennen. Lassen wir neben dem Feuer aufgestellt und ich nehme an, das Feuer wird brennen, während wir am nächsten Tag wieder vorbeilaufen werden. Oh, jetzt wird es dunkel. Füllen wir es nochmal auf. Also die Geräuschkulisse ist ganz, ganz geil. Ja, if only I could catch them. Vielleicht gibt's ja. Ah, Bugnet. Ja, ich hab's gedacht, da gibt's ja so. Da gibt's noch jenste Sachen, die noch nicht erforscht sind. He? Und im Moment gibt's auch noch täglich. Gibt's noch. Nein, nicht täglich, aber das nächste Update gibt's in 7 Tagen, hat's geheißen und so. Ist noch cool. Fire Pit, aha. 12 Steine. Jetzt probieren wir mal das aus mit nach dem Morgen jetzt. Nein, jetzt ist ja gerade Morgen. Egal, ich habe sie da drinnen. Gut, Leute, ich wünsche euch. Ich glaube, ich nehme gerade nochmal einen Part auf. Es macht nämlich Spass. Ich würde auch noch ein bisschen gerne weiterspielen. Bis zum nächsten Mal. Peace. Oh, yes!